1809 wurde ein Teil der Festungsanlage rund um Wien von den Truppen Napoleons gesprengt. Der Volksgarten wurde ab 1823 auf dem Areal dieser früheren Festungsanlage angelegt. 1862 kam es zur ersten Erweiterung des Volksgartens parallel zur neu geschaffenen Ringstraße. Diese Erweiterung wurde in Art eines französischen Barockgartens ausgeführt. Heute befindet sich in diesem Bereich ein farbenfrohes, leuchtendes Rosarium. Rund 3000 Rosenstöcke repräsentieren ca. 200 verschiedene Rosensorten. Die große Schale der Renaissance-Fontäne besteht aus einem einzigen Stück Marmor. Am südlichen Ende des Rosariums befindet sich das Grillparzer-Denkmal. Grillparzer kann als österreichischer Nationaldichter bezeichnet werden. Das Rosarium verlassen wir Richtung Theseus-Tempel. Der Theseus-Tempel ist eine verkleinerte Nachbildung des Athener Thesenion. Das Häuschen hinter dem Tempel ist eine unter Denkmalschutz stehende Bedürfnisanstalt, gebaut 1884. Zu dieser Zeit wurde das Konzept der öffentlichen Toiletten in Berlin auch in Wien eingeführt. Am Tempel vorbei kommen wir in den Bereich der zweiten Erweiterung des Volksgartens von 1884, angelegt im Stile eines englischen Gartens. Am nördlichen Ende dieses Teilstückes des Volksgartens steht das Kaiserin Elisabeth-Denkmal von 1907 im Jugendstil. Das kleine Häuschen war ursprünglich ein Wasserreservoir, später eine Milchtrinkhalle und ist heute ein hübsches Café mit Schattengarten. Jetzt befinden wir uns im ältesten Teil des Volksgartens. Hier sind die Wege gerade und übersichtlich angelegt. Dies sollte die Kontrolle über die Besucher in der Zeit des Vormärz ermöglichen. Von 1820 bis 1822 errichtete Herr Korte an der Stelle einer Limonadenhütte ein Sommerkaffeehaus mit halbkreisförmiger Wandelhalle. Diese halbrunde Wandelhalle besteht noch heute im bekannten Volksgartencafé, das 1958 im Stile der 50er Jahre umgestaltet wurde. Wenn dir der Bummel mit mir durch den Volksgarten gefallen hat, weitere Spaziergänge durch Wien und andere Städte findest du auf meinen Playlists Städtereisen und Wien.